Oja. Ja, dat schaut schon mal gut aus. Jawohl, super, funktioniert eh. Na, wart einmal. Wir haben ja jetzt letztens, haben wir ja da im Fußmodelstudio da die zwei befreit. Und jetzt sind wir wieder draußen und holen uns einmal die Belohnung ab, da würd ich sagen. Ja. Ah, genau, na sehr gut. Also. Moment mal. Achso, warte mal, in die Klinik müssen wir eigentlich auch, weil der Dings, der Mercurio, der braucht ja noch a Medizin, der rinnt ja dabei aus, ne? Warte mal, da brauchen wir auch noch was, dass wir den zusammen, warte mal, reparieren wieder, ne? Warte mal. Please wait your turn and you'll be seen. All right, go on back. Na, servus. Die holen sich da wahrscheinlich grad die Substi, oder? Please, get a doctor. Ja. My inside. Doktor. Na? Kann man dir irgendwie helfen? Can someone call my Was, jetzt ich helfe, kann ich dir nicht irgendwie retten oder irgendwas? Warte mal. Was? Trink einmal einfach das Blut, mein Blut. Ach so, ja, ah, ja, okay, genau, weil, ah, warte mal. Voll. Ja, warte. Okay. Die hat schon die Urfützpappen gehabt, Alter. Jetzt Himbeerkracher nach 120 Stunden Wandern ist schon was Feines, Alter. Ah, super. Alles leiwand? Gar nix. Bin nur Krankenschwester. No. You. Passt, ich muss weg. Na gut, ja. Warte mal. All right, vitals. I'm sorry, sir, but you're going to have to wait outside like everyone. Okay. Gibt's irgendwas zum Holen? Warte mal da. Na? Wir brauchen jetzt für den Dings, für Mercurio brauchen wir was, ne? Oder? Medication, bla bla bla. Das hilft uns auch nix. Ja. Aha, okay, achso, das Papierchen wieder, ja. Warte mal, was haben wir da eigentlich alles jetzt schon? Was ist das? Wählbar, aha. Ach so, das können wir dann beim Dings. Passwort. Lakers, okay. Basketballmannschaft. Ja, das hört sich gut an. Alter. Bringt uns das irgendwas, wenn wir das da uns das anschauen? Na, wurscht. Da ist da noch was zum Holen, na? So. Das ist zugesperrt, okay. Das, glaub ich, kriegen wir dabei nicht durch. Und da, was ist da? Ah, okay. Sehr gut. Östrogen, okay. Da waren wir schon. Warte, das werden wir wahrscheinlich auch nicht zusammenbringen. Zwei, oh ja, das krieg ich sogar auf. Wart. Bloodbath. Schauen wir mal, dass wir im Mercuri da ein bissel a Gift organisieren, ne? Blood Bank downstairs, okay. Uff geht's aa, okay. Wart amal, da is aber zugesperrt, oder? Wart, da is aber wer, glaub ich. Ach so, na, aber das kriegen wir aber auch auf, oag. Wart. Aber schauen wir zuerst da, na wurscht, schauen wir mal da. Aha. Da is zugesperrt. Da geht einer. Da gibt's da irgendwas zum Holen, ne? Oh ja. Information password. Using a password, okay. So, bam, bam, bam. Da geht aber einer, ne? Wart, da, irgendwie, wir können ja, glaub ich, eh, wart, da kann man eh, glaub ich, schauen. So, ne? Da drinnen is er, glaub ich, oder? Ah, das is a Videokamera auch. Ah! Fuck. Von hinten beißen is er eh, glaub ich, in einer Trance, oder? Und dann is er eh, wart amal. Dann is er eh schwindlig, oder? Oder? Na? Okay. Wo muss ich eigentlich hin? Ich will eigentlich nur Kamera. Na? War das nicht das? Das is ja vorher dort gestanden, oder? Na, okay. Ach so, das geht jetzt wieder mit dem Blood-Dings, oder? Bloodbox, Buff. Und? Geht's? Na. Alter. Ich dacht, das Boost, das hilft am. Na? Quit. Ja, Alter, wir müssen irgendwie die Kamera, müssen wir irgendwie andrehen. Wart amal, da, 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 da. Das haben wir nicht, wart. Da is er. Scheiße. Scheiße, jetzt sind wir wieder in den komischen. Alter, was is jetzt geschehen, Alter? Boah. Jetzt hab ich ihn umgebracht, ne? Jetzt hab ich ihn ausgezuzelt, Alter. Fuck. Aber der is jetzt ausgezuckt, ne? Unser Charakter. Schon wieder Frenzy. Was is los mit der Frenzy? Alter! Aber jetzt is nix geschehen, ne? Okay. Was is da los, Alter? Das is auch wieder nicht, Alter. Boah, heißt, das gibt's nicht. Da müssen wir neu laden, Alter, da müssen wir neu laden, okay. Da hat's was, Alter. Na, okay, der hat mir das Leben gerettet einmal, der Dante da. Okay, da haben wir das Dings gelesen, das is unnötig. Da is zugesperrt, da waren wir schon im Computer, da haben wir dann irgendwas. Warte, ah, wart einmal. Da muss man noch, lesen wir noch den ganzen Scheißdreck durch, was da steht. Personell, was war es? Kennwort Lakers? Das, weiß nicht, das will ich nicht alles eingeben. Okay. Ui. Na, den müssen wir gleich umhauen, Alter, den Swanton oder wie der heißt. Ja, das St. Martin. Ja, den anderen haben wir eh schon gelesen. Vielleicht, ich weiß nicht, vielleicht bringt das was. Gut, da waren wir schon, ne? Da geht's auf, da is, das haben wir auch schon alles uns angeschaut. Und da kann man, Ist Schloss knacken. Da braucht man Schlüssel, okay. Dr. Sam Martin, das ist der. Das ist auch dabei zu, okay. Schauen wir mal, wo wir zuerst, ja. Da krieg ich gleich en Durscht, Alter. Was ist da? Ja. Der spricht mich aber gar nicht an, oder was ist los? Ha? Hallo? You next up for the needle? Your donation could save a life, you know. Right down to business. None of this pretend I don't drink blood shit. Very Ach so, okay. Der vercheckt da Blut an die Vampire, okay. Bloodbag und noch irgendwas, okay. Dann kann man den auch aufknacken. Na, okay. Ach so, da kommt man auch nicht rein, oder wie? Okay. Wurscht. Wurscht. Aber kann man sich einmal merken, ja, falls wir da was brauchen. So. Aber ein Dings, ein Morphium brauchen wir auf jeden Fall noch einmal für den Mercurio, ne? So. Und der kann Almdudler haben, gehen wir wieder heim. So, Maintenance, da kann man nicht rein, wart. Da war nix, gell? Wart, da war, oh ja, da ist irgendwas schon. Ah, mit dem Passwort, ja. Also für den Raum unten, okay. Na, der ist ja hinter, da haben wir vorher gesehen, den Computer hinten, ne? Aber da weiß ich auch nimmer mehr. Wow, bist du deppert. Was geht, Alter? Wow! Und jetzt wird wahrscheinlich gleich wieder frenzy. Ja, oder machen wir es gleich, dass wir mit dem reden, weil das ist eh anscheinend wurscht. Also, da gehen wir einfach rein. Wo ist er? This area is for hospital staff. Okay. Did you hear me? That's it. Wieso geht's nicht? Ich hab da, vorher ist er gegangen, Alter. Erst, Alter. Wurscht, jetzt holen wir sich einfach mal da den Scheiß, da ist er. Hab ich jetzt eh nicht gesehen. Alter! Da sind wir da, okay. Das haben wir nicht geschafft. Das war der Maintenance Key, was wir da gehabt haben, okay? Passt. Was ist da drinnen? Mit dem kann man, okay. Ach so, warte mal, da kommt man auch irgendwie raus, oder? Aha, na, okay, warte mal. Da gibt's nichts zum Holen, oder wie? Na. Alter! Das ist schwierig, Alter. So. Alter. Alter, das ist schwierig. Bist du deppert? Jetzt gibt sich da jetzt schon wieder der Scheißdreck. Alter, warum? Weil zu wenig Blut ist, oder? Weil er zu wenig Blut hat. Da, upsala, ja, das ist blöd. Kommt man irgendwie unten runter, na? Oh ja. Was ist das für ein Raum? Das ist jetzt der, wo er die Tür aufmacht. C ist da. Das ist auch nicht, okay. Alter. Das gibt's ja nicht, Alter. Kommen wir da wieder auf, ja? Irgendwie? Na? Was? Alter. Es geht schon irgendwie. Fuck, Alter. Wo waren wir da? Und dann sind wir dort viere und dort hopfen wir jetzt in den Raum, aber wo's die Kedernestflaschen gibt, oder? Na, warte mal, sind die da? Aber da komme ich nicht runter. Okay, fuck. Ja, das ist natürlich geschissen. Das ist natürlich, da komme ich auch nicht runter. Und was ist, wenn ich da runterspring? Da, da, da. Da sind wir jetzt irgendwo im Nirgendwo. Achso, warte mal, da ist Megham's Office Key, okay. Passt. Ah, da waren's. Da sind wir da hinten, das geht jetzt auch auf, ja. Und da ist das, da waren wir schon. Da können wir jetzt rein, passt. Da sind die Morphiumflaschen. Sehr gut, sehr gut, sehr gut, sehr gut. Njam, njam, njam. Da haben wir auch jetzt seine E-Mails. Aha, das war's. Dann ist noch Alter. Wieso? Das war's doch eh, oder? Alter, wieso geht's jetzt nicht? Fuck, ich muss unbedingt dann das Dings, das wieder Blut zuzeln, weil sonst ist wieder Frenzy-Modus oder wie der Scheißdreck heißt, Alter. Oder Frenzy-Modus, okay, aber das haben wir jetzt einmal. Dann H. Po. Bringt uns das irgendwas, wenn man das liest? Also das ist doch der Patrick, das ist doch der, der uns einen Auftrag gegeben hat, den Haberer zu suchen. Da müssen wir auch noch hin, in Dings, in Belohnung abholen, ne? In Belohnung ginger. Frequent bouts of 6, okay. Und M. Baba. Aha. Na, passt, okay, das haben wir mal. Das haben wir mal. Passt, passt, passt. Okay, das ist jetzt genug. Da haben wir jetzt genug schon von dem Geschichtl da, von dem Spital da. Ja, jetzt ist mal Zeit wieder ein bissl. Ich glaub, wir müssen jetzt mal wieder vorbeischauen in der Disco dort bei unserer Alten, ne? Warte mal. Bam, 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 bam. Jetzt kriegt er mal eher mal. Also warte, wir müssen unbedingt ein Blut zuzeln. Fuck, sonst ist ja wieder dieser Frenzy-Modus. Puh. Das war jetzt knapp. Warte mal, dann sollen wir so ein Blutdings reinhauen, ne? Müssen wir jetzt gleich einmal speichern dann. So, da. Sehr gut. Guns? Guy named Chip up the street. Okay. Brauchen wir nicht. Wurscht. Kann er uns jetzt was verkaufen? Oder nicht? Na, wurscht. Also wir müssen jetzt unbedingt das Blut zuzeln, damit wir jetzt nicht wieder Frenzy aktivieren. Warte mal. Schaut da eh keiner zu, na, was? Ah, bist du deppert. Okay. Auf den dürfen wir sich nicht mehr verlassen. Warte mal, fuck. Was ist mit dem Keybearer da? Ja, komm du weiter, Alter. Bist du deppert, der Zus. Alter, fuck! Aber deswegen haben wir eh gespeichert. So. Na, es hilft nix, wir müssen wieder in die Diskothek, Alter, ein bissel shaken. Warte mal. Kann man da Frenzy kriegen, ne? Tun wir gleich einmal oben ein bissel da dazu, so, was? Die waren vorher aber noch nicht da, Alter. Heißt, der steht mir da im Weg und mir denkt, Alter, Habara, lass mich vorbei, Alter, ruck 1,50 Meter, Alter, was ist los, Alter? Servus. Jawohl, oh. Oh, jetzt hat aber auch, da muss man auch wieder aufpassen. Fuck, okay. Oder ist das jetzt wieder frisch? Na, okay, das ist eh wieder frisch, sehr gut. Aber stopp. So. Sehr gut. Dann schauen wir mal zur Jeanette, was die so treibt, Alter. You. What were you thinking? Was? Was? The museum. That was my event. Did you think I wouldn't find out? Warte mal. Shut up. I thought I could control my sister as long as Tung was out of the picture, but nothing's changed. I should have expected that you'd... Don't lie to me! Jeanette already confessed she Excellent. I'll take that. However, Jeanette claimed you did it for her. But let's say I believe you. After all, you've acted decently. Ja. There's only one problem. If Tung gets word that I threatened Jeanette. I made some threats against my sister. Idle threats involving fire and her impious satin sheets. I asked her to meet me at the Surfside Diner to reconcile, but I'm busy with the Ja, machen wir. For all her unwholesome diversions and irritating disruptions, I should be less tolerant. Passt. Also die Jeanette ist in Diner. Die holt sich da grad ein Wurschtsemmerl, ja. Und wir sagen jetzt, dass sie zurückkommen soll zu Resel, ja, zu Therese in Club. Und dann plaudern wir mal und dann wird alles cool und gemütlich und dann werden wir den Bertram Tung auch noch kennenlernen, mit ihm ein bissel plaudern. Schauen wir mal, was der da zum Verzählen hat, Alter. Das ist der eine, das ist eh gleich gegenüber, Alter. Das ist eh gleich da vis-à-vis. Wix. I don't want to talk to you. Move. Hey, where you going, man? Was ist? Was will er? I don't want to talk to you. Move. Hallo? Hä? Was für Quest? Ach so. Na ja, gut, holen wir uns einmal den Dings, oder? Ach so, wollte nicht der eine, wer war das nochmal? Irgendeiner wollte, dass ma, irgendeiner wird ja verfolgt oder irgendwas, oder? Der Dings, wer war das nochmal? Der, was, also den, genau, den Führerschein hat er uns gegeben, oder was, ne? Den Führerschein haben wir und da haben wir den anderen, okay, warte mal. Fragen wir mal den Privatdetektiv, der muss uns eh noch die Belohnung geben für den Dings, ne? What's shaking? What? Man, that's a tough one. Hell, that really. I got this guy with a sheet a mile long. Put it on. Well, it won't be. Ja. Yeah, nobody. Oh, yeah. Great, great, all right. The guy's name is Mike. His girlfriend put up for his bond. Well, I wouldn't normally tell you this. Ja, okay. Well, he was brought up on manslaughter charge. Most recently, he was brought in as part of a big. That's right, Marianne Urquieta. In the. Gibt's noch irgendwas, was wir für ihn brauchen? Na, passt. Dann schauen wir mal danach, weil da gibt's ja die, was, der eine war irgendwie A bis F. Das war der eine, genau. Das ist der Führer, vom Führerschein, ne? Medical Clinic, ach so, der ist im Leichenschauhaus, okay, na gut. Dann der nächste, was war das andere? Da, C, F, ich glaub, S bis Z. Und komm. Ja, du scheiß Beefke, weil das soll sich schleichen, Alter. Warte mal, was ist der? Also dem sein Auto. Das war der, was auf diese Lilly, da, das haben wir gefunden, dem sein Ausweis oder was ist, ne? Beim Rucksack von der Lilly aus dem Diner, ne? Was uns die Wirtin gegeben hat, ne? Warte mal. Dann schauen wir mal, ob wir das Auto auch gleich finden, ne? Bam, bam, bam. Was ist da? Da ist der, das ist irgendein, ah, da ist aber auch was, das ist irgendeine Autowerkstatt oder was, ne? Okay. Ach so, da gibt's sogar einen Plan oder was, okay. Smoke Shop, Smoke Shop gibt's auch, okay. Boxy, okay, Public Beach, ja. Aber der Dings wollten wir auch zur Theresa mal, ne? Get something for you, Chief? There's a juice. Calm down, Ace. Na wurscht. Weißt du was, schauen wir mal einmal zum Dings, ne? Das Auto suchen wir mal, Alter. Dass wir die mal finden, ne? Und den Führerschein, der Führerschein, der war auch im Spital, okay, ja. Achso, das ist eh da vorne, ja. Guy Cohn irgendwas, ja, so heißt er, oder? Guy Cohn irgendwas, was? Na? Ja, das ist es. Ach so. Noch einmal Teil, was ist das Teil? Okay. Das ist okay. Die hat den Biff getroffen da im Club. Okay, und dann, wart einmal, was? Und die hat das irgendwie gestopft und, wart einmal, mit denen ist dann wohin, oder? Also der hat's bissen, oder was? Also deswegen ist sie, und dann hat sie den Surfer-Haberer da bissen, wegen dem wir sie ja überhaupt suchen eigentlich, okay. Na gut, den holen wir sich, Alter. Wo ist der Vogel? Mit dem brought the guy from Surfside, was? He kissed me, wart einmal, in der Kunst, da hat's ganz eh dann bissen, wart einmal, everything. Ach so, und sie ist dann in die Blood Bank, oder was? Alter, müssen wir schon wieder dort ins Spital reikrochen, Alter. 12th Street, Main Street. Wart einmal. Also, da müssen wir auch ihn suchen, ne? Okay. Das ist auch im Dings. Genau. Jetzt bin ich gespannt, Alter, ob wir da reinkommen, Alter. Was ist da jetzt? Das ist die Kiewerei jetzt auf einmal da, okay. Wegen dem Dings, also, weil die. Was ist passiert? Ach so. Wart, da kommt man nicht rein, gell? Also, wart, in Hollywood. Okay, na, da werden wir dann auch bald einmal sein. Wart einmal, da, ach so. Da waren wir auch noch nicht. Smoke Shop, na, Tattoo ist da. Hey. Servus. How's it going? Steh bitte schon wach aus, Alter. This place to pick a weapon. You call me Trev. No, not really. Thanks. Beats me. Santa Monica. All right, here's what we got. Okay. Goldring, ja. Na wurscht, schauen wir mal. Okay, was will der jetzt von uns? Medical Safe. Der braucht auch irgendwelche. Na gut, das Pill Bottle, oder? Haben wir da. All right. Look, I can't have. Look. No. All right. Come take a look then. Wart einmal, kann man die Pill Bottle, die braucht er nicht, oder wie? Okay. Fuck, müssen wir wieder da den Spieler, da müssen wir überlegen jetzt, wie man das macht. Weil da müssen wir. Muss in den Computer irgendwas rein, gell? Was kann ich jetzt so? Defense and Hacking. Da waren wir auch schon, ja. Jetzt bin ich gespannt, ob man die findet, Alter. Need a fix? Employees only. She did, huh? Queen Bitch told me. Wart einmal, das ist die, oder was? Oh ja, okay. Ah, super. So geht's auch. Perfekt. Okay, wart einmal, was ist das da? Das ist ein Kühlhaus, oder was, ne? Da gibt's auch nichts zum Holen, oder? Wart, wart, wart. Na. Da ist was. Was ist das da? Erst. Passwort. Aha. Das werren mer gleich rausfinden, Alter. Alter. Wo sin mer da jetzt? Das ist da, wo der, was? Alter. Jetzt steckt er fest, Alter. Na super, und jetzt ist wieder das. Das ist, wenn man zu wenig Blut hat, oder? Alter. Ist das der eine, den wir suchen, oder? Das schaffen wir jetzt auch wieder nicht, was? Also das ist auch zugesperrt, oder was? Ja, nicht grad, ja, wurscht, dann müssen wir einfach, ob wir wollen oder nicht, müssen wir sowas fressen, oder? Wieso geht das nicht auf, Alter? Geh mal rauf, Alter! Ist da was? Alter, das ist ja wahnsinnig kompliziert, Alter. Bist du deppert? Wie macht sich das auf jetzt? Erst, da war doch irgendwas, ist gestanden, wo wir da geschaut haben bei dem Büro, ne? Wie hat der nochmal geheißen? Der Hacking Attempt at Skill. 3, quit. Naja, eins werden wir nehmen müssen. Genau. Den haben wir gesucht. Storage B. Storage B, okay. Wo ist das Storage? Nicht da drinnen, oder? Da drinnen vielleicht, na? Da braucht man Lockpicking. Was war das? 3 oder irgendwas, ne? Und wenn man da rauf rennt, da geht's auch nicht weiter, oder? Na, passt, okay. Eine damit, Alter. Die Dings müssen wir auch noch suchen, ne? Die was da einbrechen wollten, ne? Warte mal. Da sind wir da wieder, okay. Was war das? Da ist jetzt ein Vampir, oder was? Na? Nam, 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 nam. Okay. Oder hätte man mit dem reden müssen, ne? Jetzt ist er, glaub ich, nicht mehr ansprechbar, ne? Also permanent nicht mehr ansprechbar, glaub ich. Warte mal. Schon wieder, Alter. Okay. Wo ist das? Achso, das ist vorne, also genau, bei den Tiefkühlgeschichten da, voll. Warte mal, da sind wir dann da gewesen. Da geht's wieder außer, genau. Das ist Passwort, ja. Achso, warte mal, haben sie da die, warte mal, warte mal, warte mal. Alter. Was ist da, Alter? Was ist da, Alter? Was ist da, Alter? What the fuck, Alter? What the fuck? Was find ich, Alter, da auf, Alter? fuck, Alter. Ja, wart amal, das is die Dings, Alter, das is die. Wart amal. Ja, eh. Alter, das is ja die eine Dings, die Lili, was eam bissen hat in E, oder? Voll. Wart amal, fuck. Okay. Puh. It's never been so satisfying, all of it. I drank until I heard his heart stop. Beast. Why couldn't I stop myself? Why did it Wenn man zu wenig Blut hat, okay, dann zuckt man aus, jetzt versteh ich, ja. Hungry, and I can't hunt in town. They caught me, and I was strapped, trapped. Thought I'd never escape. My name is Lily. Ja, eben. E? You know? Ja. I tried to tell E about his condition, but he was so furious at me for what I'd made. Rolf, my son, told me some vampires. Wo is der Vogel jetzt? He left me with so many questions, and I did the same thing to Alter, die is ja urdeppert, aber na gut, trotzdem, red mal mit dem E, red mal mit dem. I'll go see him. Thank you. I don't have anything to give. Ja, wurscht, ja. So eine Funsen, Alter, bist du deppert. I have to go and let that bitch out. There's one less Phil in the world. Alter. I can't let her go and eat him, huh? No, I'll never get Fuck, Alter. That's interesting. A missed opportunity. Guns make you like to talk, don't you? I want to hear a story. Alter, was? Blood comes from out of the living, from all. Fuck, Alter. Was is jetzt gewesen, Alter? Jetzt hat der, wart amal. Blood don't grow on trees. Now that you let that one go, I have to go out and find someone else to fill the chair. But the bitch who owns me and this place runs the asylum. Was? Lots of young, stupid blood there. Not like the putrid stink. Wie redet der über die, Alter, über die Jeanette, Alter? Der kriegt gleich e Watschen, Alter, der Trottel da. Wurscht. Scheiß auf den Vogel, Alter. Jetzt schauen wir mal am Strand, was die jetzt dort jetzt wieder aufführt, Alter. Na Wahnsinn, Alter. Wart amal. Alter, die is jetzt am Weg da zum Strand, oder was? Bist du, jetzt bin ich gespannt, Alter. Alter, da warst du, da warst du so, gell? Wahnsinn. Nee, watsch nass, Alter. Wenn ich da mal dumm rein, bist du deppert. So, jetzt bin ich gespannt, Alter, was da jetzt geschieht, Alter. Scheiße, jetzt hab ich nur zwei Bloodbags mehr, gell? Fuck. Ah, da is sie jetzt wirklich, okay. Und? Okay. Wo is er? Brought my Lily back. She told me all about what happened. I don't know. We're gonna be getting out of LA soon. Too dangerous here. Rosa told us something big's about to happen, and I don't wanna. Aha. Evening. Okay. Ah, der wollte was haben, gell? Jawohl. Voll. As soon as I have three bags, I should have human again. It's Also, das haben wir nicht verdruckt, wurscht. Hat die jetzt auch noch was? Hat jetzt, glaub ich, viel. Life's been hard on him, both of us, but he forgives me. Ja, das geben wir mal zurück, den Scheißdreck da, das brauchen wir eh nicht. So, und jetzt wollen wir noch, Geld haben wir auch noch. I told you, I don't have any money. I'll never forget this night. You might have saved me, but I can't look at you. To think anyone. I'm so glad we're together. Ja, wurscht. Evening. Na, wurscht, wurscht, wurscht. Was haben wir jetzt gekriegt? Passt. So, was muss ich jetzt noch? Aha. Anschließend übrigens Trucks. Ah ja, den müssen wir auch noch finden, ne? Warte mal. Scheiße, jetzt hätten wir auch noch suchen müssen. Das mit dem, ja. So, warte mal, jetzt müssen wir diesen Rolf, den erwischen wir nimmer, gell? Den würd ich gern niederhauen, Alter. Fuck, der ist uns leider entwischt jetzt, Alter. Aber wurscht. Jetzt müssen wir einmal, ach so, warte mal. Der wollte, dass wir da, wir finden ein neues Spendeobjekt, oder was ich, na, warte mal. Trifft Hesh, ja. Medical Clinic, da müssen wir auch noch eine, okay. Na gut, aber eigentlich, puh. Ach so, Blödsinn, da waren wir, da wollten wir herein, in das Apartment vom Dings. Von den, was da noch schuldig ist, was, ne, im Dings. Warte mal, das haben wir eh richtig jetzt, ja. Der wohnt ja da mit der Alten gemeinsam und irgendwas mit M. Wenn ich mich jetzt recht erinnere, ne? Da sind wir da, warte mal. Oh, und jetzt ist er, oh, aha. Das ist kurz hängen geblieben. So, das ist da offen, okay. Das ist die Wohnung von dem, oder? Na? Ah, die wohnen da auch irgendwo, na, warte, da. Da oben, gell? Und wie viel brauchen wir da jetzt? Fünf, na, Alter. Haben wir da eigentlich schon neue E-Mails oder irgendwas? Oh ja. Na? Oh ja, ach so. Respondent been dealt with. Okay. Da müssen wir schon wieder in die Klinik und dort irgendwie das Werwolfblut müssen wir dort holen. Alter, warte mal, wie komme ich jetzt rein in die andere Wohnung, Alter, dort? Warte mal. Alter. Ich lese die ganze Zeit nicht den Chat. Ich bin da gerade voll am Überlegen, wo wir da jetzt hin müssen. Warte mal. Also in diese Klinik. Dann da, in die, ich weiß nicht, ob's Untertitel gibt beim Livestream. Alter, ach so, da geht's auch noch weiter. Herst, wo müssen wir jetzt hin, Alter? Das gibt's ja nicht einmal. Dort wieder ins Dings rein, okay. Müssen wir jetzt, müssen wir jetzt da irgendwie noch was rein investieren, oder was? Lockpick, was ist das? Security, Dexterity, okay. Das brauchen wir aber nicht. Aha. Ja, wir müssen da, in da rein müssen wir, okay. Und wenn ich da mach dieses Blood Bath, oder wie das heißt, wenn man das, das ist prinzipiell Dings, okay. Wenn man da jetzt zwei, so, wenn man so macht, dann hat man da quasi das mehr, ja. Dann haben wir vier. Aber das hilft uns jetzt auch nix eigentlich. Puh, schwierig, schwierig. Wie war das? Oh ja, oben bei der Klinik müssen wir noch mal eine. Es hilft nix, wir müssen da noch einmal eine da. Warte mal. Reden wir mal mit ihm, ob er das Werwolfblut da schon irgendwie, wer da was weiß. Blood don't grow on the bitch who owns me and Ja. Na, warte mal. Da, ah ja, da uff, ja. Jawohl, da sind wir richtig. Und dann haben wir, da haben wir das jetzt freigeschalten, glaub ich. Hacking, was? Na, oder? Für, Alter. Boah, ich weiß nicht, wie gescheit das ist, wenn man das auflevelt. Ach so. Das ist dasselbe, oder? Na? Das war die Alte, die ihm vorher geschrieben hat in die E-Mails, im Mailcom, ne? So. Also der Name von der Alten war das, ja. So, und jetzt kommt der wieder hergerannt. Ja, passt. Danke. So. Machen wir einen Abflug, Alter. Warte mal, wieso sind wir da? Ich hab gedacht, die Tür ist jetzt offen, Alter. Fuck you, hey. Warte mal. Fuck, jetzt ist gleich wieder Frenzy-Modus, Alter. Na, Alter, und das ist, wie soll man den jetzt aufkriegen, Alter? Das ist urschwierig, hey. Da kann man sich zu leicht vertun, ne, mit die Punkte dann. Wo ist denn dieses, da ist das Controlled Substance. Also, und jetzt müssen wir die Kamera auch noch abdrehen da. Ah, okay, na, sehr gut, das funktioniert wenigstens. Die passt. Okay, sehr gut, das ist jetzt odrat, passt. Und jetzt kann man da eine und jetzt ist das ist zumindest jetzt einmal offen, oder? Jawohl. Was? Da ist die Zwergplatte? Ja, okay, passt. Was, und sonst ist nix drinnen, oder was? Na, bist du deppert, Alter. Okay. Wir wollten jetzt noch das Dings auch noch haben, oder? Weil ist da nicht noch irgendwas, ein Obergeschoss oder irgendwas ist da noch, oder? Na, wart. Da ist wieder er, das ist ihm wurscht. Da waren wir schon drinnen, oder? Und da, das ist ja noch zu. Und da brauchen wir wieder mehr. Fuck, also die haben wir auch, da waren wir schon drinnen auf der Kamera, Alter. Wurscht, ihn krieg ich jetzt nicht auf, aber den brauchen wir eigentlich. Ja, aber das geht sich jetzt nicht aus mit die Punkte. Ja, wegen Live-Chat brauchen wir einen neuen Monitor. Genau, das werden wir auch noch organisieren. Da waren wir schon, ne? Alter, ist das schwierig, das gibt's nicht. Jetzt werden wir da, bum, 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 tschüss, bum, bum. Da waren wir auch schon drinnen, ja. Das waren wir auch schon überall. Geht's da noch weiter auf? Na, okay. Das ist Dings, ja. Und da ist auch nichts, okay. Also nur dieses Safe oben, das ist das, was wir brauchen. Und da gibt's überall nichts zum Holen, oder wie? Scheiße, jetzt brauchen wir wieder, das kommt wieder dieses Dings. Jetzt kommt wieder das Frenzy-Modus, dann ist wieder alles, ist wieder hinnig, okay. Babam, so. Scheiße, jetzt hab ich das auch, jetzt hab ich unabsichtlich draufgeklickt da. Aha, da gibt's auch noch ein Dirndl, okay. Jetzt hab ich unabsichtlich draufgedrückt auf Blut verbrauchen. Das, was jetzt gar nicht gut ist. Jetzt wird gleich Frenzy-Modus sein. Deswegen müssen wir jetzt dringend da zuzeln. Pff, Alter. Keine Ahnung. Na, da waren wir jetzt nicht gut genug. Da müssen wir oben noch einmal zuzeln, bevor wir da einfahren, wart. Also die können wir jetzt, und die können wir jetzt dort in die Bloodbank schicken, oder wie, na bist du deppert, arg. Das ist gemein, bist du deppert. Wurscht, zuerst einmal werden wir mal das Werwolfblut einmal da schicken per Post. So sind wir schneller. So, wo schmeiß ich das jetzt rein? Da hab ich irgendwo, ist ein Briefkastel, glaub ich, ein Briefkastel. Wo ist es? Da nicht, ja. Da sind wir, genau. Wo sind wir da? Ah, 507, da müssen wir rein. Genau. Und da schmeißen wir jetzt rein, was? Das Werwolfblut. Werwolfblut, give. Passt. Und jetzt? Jetzt wird's automatisch verschickt, oder wie? Ach so. Leave it in a mailbox, ja, passt. Und jetzt geht's wieder, ne? Was? Jawohl. Und krieg ich XP auch, oder was? Na? Nicht. Na, Alter. Na, Alter. Okay, da haben wir, die hätten wir auch. Da müssen wir auch noch eine. So, ich muss mir jetzt mal überlegen, weil das ist jetzt wirklich, das war jetzt wirklich schwer eigentlich, ja. Heit war e zache Partie, zache Gschicht eigentlich, aber wir werden jetzt, gut, deswegen gibt's ja aber oarge nächste Folge, ja.